Vor ein paar Jahren wurden mir ein paar dieser Videos in meine Timeline gespült, in denen ein paar Chinesen mit einem starken Laser Lack und Rost von Metallteilen geballert haben. Also zum Beispiel wie dieses Video oder dieses Video. Es wäre ja zu schön, wenn das alles wirklich so klappt. In diesem Video werden wir darum ein paar Hussar-Teile mit exakt einem solchen Laserreiniger bearbeiten. Bleibt also unbedingt dran, wenn ihr Dreck, einen super starken Laser, Feuer und Flammen und zu heiß bearbeitete LKW-Teile sehen wollt. Okay, aber kurz zur Vorgeschichte. Wie kam ich an diesen Laser? Mein Hallennachbar Dennis ist der Schweißer und er hatte mir schon vor langer Zeit den Kontakt zu Markus hergestellt. Markus hat eine Firma und bietet unter anderem Lasercutting und das Abkanten von Blechen an. Diese Dienstleistung habe ich die letzten Jahre oft benötigt, um passende Bleche für den Hussar herstellen zu lassen. Wie zum Beispiel für die Kabine oder für die Motorhaube. Vorne die Verstärkung für die Frontscheinwerfer, die Halter für den Kühlergrill oder die Verstärkung, die wir in die Motorhaube einlaminiert haben. Die meisten Teile habe ich übrigens einfach mit Klebeband auf ein Brett übertragen oder auf Pappe gezeichnet, dann fotografiert und in CAD nachgezeichnet. Und Markus hat das dann aus 1 oder 2 mm dicken Blech gelasert. Richtig cool. Jedenfalls war ich dann wieder mal bei Markus vor Ort und wir haben ein bisschen gequatscht. Geschwätzt, wird man Aussage im Ländle. Und irgendwann kamen wir dann auch auf sein Laserschweißgerät zu sprechen. Und ich meinte dann, dass bei mir einer der kommenden Schritte sein wird, die übrigen Teile in einer kleinen Sandstrahlkabine zu reinigen. So kamen wir dann darauf, dass Markus Laserschweißgerät auch eine Reinigungsfunktion hat. Und die wollten wir unbedingt mal testen. Ich bin also eines Abends mit dem Kühler, ein paar Lampen und Blinkerteilen und den Gittern für die Lampen zu Markus gefahren. So sahen die Teile übrigens vor der Laserbehandlung aus. Und dann haben wir uns vor Ort erstmal am Kühler probiert. Das hat sogar richtig gut geklappt und war wie in den Videos. Der Rost war weg und das blanke Metall kam durch. Übrigens mussten wir eine Laserschutzbrille und einen Schweißerhelm tragen, weil die Flamme vom verbrennenden Rost so hell war, dass man da nicht wirklich lange hinschauen konnte. Generell übrigens sehr spooky mit diesem 1200 Watt Laser zu arbeiten, der übrigens noch auf bis zu 1500 Watt aufgedreht werden könnte. Aber Markus hatte zum Glück das passende Sicherheitsequipment parat. Kurz danach haben wir dann gelernt, dass man die Lamellen des Kühlers nicht mit dem Laser reinigen sollte. Hier sind die dünnen Bleche sehr schnell dann einfach geschmolzen. Dann haben wir weiter an der Seite des Kühlers rumprobiert. Und ich habe Markus versehentlich eine Kerbe in den Betonboden gelasert. Nicht auf dem Boden. Bitte? Bitte nicht auf dem Boden. Achso, das ist der Boden, bitte. Da ist jetzt die gekletterte Bodenplatte. Alles tut mir leid. Sorry Markus, sorry dafür. Ja, also wenn du möchtest, kannst du auch mal gerne in meiner Halle eine Kerbe in den Boden lasern, dass wir wieder quitt sind. Also, wenn du möchtest. Als wir dann aber ein Blech unterlegt hatten, ging das Entfernen des Rosts wirklich gut. Als nächstes haben wir uns dann einen Lampenring vorgenommen. Hier ist die Fläche nicht gerade, sondern geschwungen, sodass der Abstand zum Laser nicht gleich ist. Hat aber auch gut geklappt und es war beeindruckend, wie auch das Hella-Logo wieder komplett sichtbar und sauber war. Zieht euch rein, wie der Laser wie in einem Sci-Fi-Film aus der Pistole geschossen kommt. Nach diesem ersten Test hat mich Markus dann etwas allein gelassen und ich konnte mich an weiteren mitgebrachten Teilen versuchen. Dieses Innenteil des Scheinwerfers hat sich auch sehr gut reinigen lassen. Als nächstes hatte ich mir dann diese Halter und 2 Blinker vorgenommen. Der erste Durchlauf hat auch gut geklappt. Man konnte gut sehen, wie der Laser den Lack und den Dreck entfernt. Zwischendurch war es auch ganz ratsam, mit einer Drahtbürste über die Teile zu gehen, da der Lack natürlich komplett verbrennt und damit eine Art Schutzschicht bildet. Kurz darauf habe ich dann leider schmerzhaft gelernt, dass der Laser wirklich sehr stark ist. Ich habe mir in den Finger gelasert. Spaß.
denn der Blinker ist mir an einer Stelle leider komplett geschmolzen. Mal gucken, ob ich das wieder repariert bekomme oder mir ein neues Ersatzteil besorgen muss. Naja, wie auch immer. Als nächstes hatte ich mir Teile vorgenommen, die etwas verwinkelter waren. Das war zum Beispiel ein Griff. Ich glaube, er war auch von der Motorhaube. Und ein Gitter für die Lampen. Für den Griff habe ich dann zwar einige Durchläufe gebraucht, aber er wurde einigermaßen sauber. Leider war es aber sehr schwer, in die Ecken zu kommen. Das Scheinwerfergitter wirklich sauber zu bekommen, war leider auch nicht so einfach. Hier ist vielleicht Sandstrahlen besser. Was ist eure Meinung? Habt ihr Erfahrung mit dieser Art von Reinigung? Oder soll ich in einem weiteren Video nochmal viel genauer auf die Maschine von Markus eingehen? Schreibt es mir gerne in die Kommentare. Der nächste Test war dann diese Öffnung für die Zuluft der Heizung in der Kabine. Die Besonderheit hier war, dass auch noch irgendein Dämmmaterial auf dem Lack geklebt hat. Man kann sehr gut sehen, wie der Laser da einfach gottlos drüber ballert und alles in seinem Weg verbrennt. Liebevoll habe ich ihn ja den Amtor-Laser getauft. Ihr wisst schon. Danach kann man den Schmutz jedenfalls einfach ablusten. Für mich persönlich ein Highlight war auf jeden Fall das ÖRF-Logo, das später wieder auf den Kühlergrill der Motorhaube soll. Das war sogar schon beim Trockeneisstrahlen, aber die vielen Schichten Lack auf diesem Logo haben das zum großen Teil überlebt. Der Laser sah das natürlich anders und es war wirklich leicht, den Lack dann abzubürsten. Zum Abschluss habe ich dann noch den zweiten Reflektor gereinigt. Auf jeden Fall sehr befriedigend zu sehen, wie der Rost und Dreck ohne Aufwand vom Werkstück gefegt wird. In der Timelapse sieht man übrigens gut, wie viel Schmutz und Rost der Laser wirklich pulverisiert hat. Denn zwischenzeitlich war die Rauchentwicklung echt krass. Markus hat dann den Luftfilter angemacht. Dank FFP-Maske war das aber auch davor schon recht erträglich. Auch krass, dass diese kleinen, dünnen Masken an Filterleistung haben. Und das war's. Ich bin dann wieder mit allen meinen Teilen zurück in den Bastelsaal gefahren und das war dann das Zwischenergebnis. Man erkennt gut den geschmolzenen Blinker. Scheiße. Und der Kühler wird mich wahrscheinlich auch für immer an diesen Tag erinnern. Aber ich bin auf jeden Fall froh, dass ich die Gelegenheit hatte, so einen Laserreiniger mal zu testen. Vor allem an geraden Flächen, die eher verrostet und nicht lackiert sind, klappt das wirklich gut. Lackierte Bauteile können auch gut gereinigt werden. Es lohnt sich aber, nach dem ersten Durchgang kurz mit der Drahtbürste drüber zu gehen. An dieser Stelle möchte ich mich nochmal bei Markus für das Vertrauen und diese Möglichkeit bedanken. Nochmal sorry, dass dein Boden jetzt ein Loch mehr hat. Im Nachgang habe ich mir dann übrigens noch eine kleine Runde Haftbefehl aufs Ohr gehauen und die Teile kurz mit dem Doppelschleifer bearbeitet. Und was soll ich sagen? Das hier ist das fertige Ergebnis. Sieht auf jeden Fall cool aus. Vor allem die Lampenschirme sind gut sauber geworden. Und ich bin happy mit diesem kleinen Fortschritt. Übrigens habe ich mir auch schon diese Sandstrahlenkabine besorgt. Damit werde ich die nächsten Wochen auch experimentieren. Lasst also unbedingt ein Abo da, wenn ihr das nicht verpassen wollt. Und auch sonst würde es mich sehr freuen. Vielleicht mache ich bei diesem Test ja den zweiten Blinker kaputt. Wir werden sehen. Naja, das war's mit diesem Video. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Ciao.